Das Lied der Schwermut. Eins. Als Zarathustra diese Reden sprach, stand er nahe dem Eingange seiner Höhle. Mit den letzten Worten aber entschlüpfte er seinen Gästen und floh für eine kurze Weile ins Freie. O reine Gerüche um mich! Rief er aus, o selige Stille um mich. Aber wo sind meine Tiere? Heran, heran, mein Adler und meine Schlange. Sagt mir doch, meine Tiere, diese höheren Menschen insgesamt. Riechen sie vielleicht nicht gut? O reine Gerüche um mich, jetzt so weiß und fühle ich erst, wie ich euch, meine Tiere, liebe. Und Zarathustra sprach noch einmal, ich liebe euch, meine Tiere. Der Adler aber und die Schlange drängten sich an ihn, als er diese Worte sprach und sahen zu ihm hinauf. Solche Gestalt waren sie zu drei still beisammen und schnüffelten und schlürften miteinander die gute Luft. Denn die Luft war hier draußen besser als bei den höheren Menschen. 2. Kaum aber hatte Zarathustra seine Höhle verlassen, da erhob sich der alte Zauberer, sah listig umher und sprach, er ist hinaus. Und schon, ihr höheren Menschen, dass ich euch mit diesem Lob- und Schmeichelnamen kitzle, gleich ihm selber, schon fällt mich mein schlimmer Trug und Zaubergeist an, mein schwermütiger Teufel, welcher diesem Zarathustra ein Widersacher ist aus dem Grunde. Vergebt es ihm. Nun will er vor euch zaubern. Er hat gerade seine Stunde. Umsonst ringe ich mit diesem bösen Geiste. Euch allen, welche Ehren ihr euch mit Worten geben mögt, ob ihr euch die freien Geister nennt oder die wahrhaftigen oder die Büßer des Geistes oder die Entfesselten oder die großen Sehnsüchtigen. Euch allen, die ihr am großen Ekel leidet, gleich mir, denen der alte Gott starb und noch kein neuer Gott in Wiegen und Windeln legt. Euch allen ist mein böser Geist und Zauberteufel hold. Ich kenne euch, ihr höheren Menschen. Ich kenne ihn. Ich kenne auch diesen Unhold, den ich wider Willen liebe. Diesen Zarathustra. Er selber dünkt mich oft gleich einer schönen, heiligen Larve, gleich einem neuen, wunderlichen Mummenschanze, in dem sich mein böser Geist, der schwermütige Teufel, gefällt. Ich liebe Zarathustra, so dünkt mich oft, um meines bösen Geistes willen. Aber schon fällt der mich an und zwingt mich. Dieser Geist der Schwermut, dieser Abenddämmerungsteufel. Und wahrlich, ihr höheren Menschen, es gelüstet ihn. Macht nur die Augen auf. Es gelüstet ihn, nackt zu kommen.
ob männlich, ob weiblich, noch weiß ich nicht. Aber er kommt. Er zwingt mich. Wehe, macht eure Sinne auf. Der Tag klingt ab. Allen Dingen kommt nun der Abend. Auch den besten Dingen hört nun und seht, ihr höheren Menschen, welcher Teufel, ob Mann, ob Weib, dieser Geist der Abendschwermut ist. Also sprach der alte Zauberer, sah listig umher und griff dann zu seiner Harfe. Drei. Bei abgehellter Luft, wenn schon des Taus Tröstung zur Erde niederquellt, unsichtbar, auch ungehört, denn zartes Schuhwerk trägt der Tröster Tau gleich allen Trostmilden. Gedenkst du da, gedenkst du, heißes Herz, wie einst du durstetest, nach himmlischen Tränen und Tau geträufelt, versenkt und müde, durstetest, dieweil auf gelben Graspfaden boshaft abendliche Sonnenblicke durch schwarze Bäume um dich liefen, blendende Sonnenglutblick, schadenfroh. Der Wahrheit freier, du, so höhnten sie. Nein, nur ein Dichter. Ein Tier, ein listiges, raubendes, schleichend, das lügen muss, das wissentlich, willentlich lügen muss, nach Beute lüstern, bunt verlarvt, sich selber larve, sich selbst zur Beute. Das der Wahrheit freier. Nein, nur nach, nur Dichter, nur buntes redend, aus Narrenlarven, bunt herausschreiend, herumschreiend, auf lügnerischen Wortbrücken, auf bunten Regenbogen, zwischen falschen Himmeln und falschen Erden, herumschweifend, herumschwebend, nur Narr, nur Dichter, das der Wahrheit freier, nicht still, starr, glatt, kalt, zum Bilde worden, zur Gottessäule, nicht aufgestellt vor Tempeln eines Gottes Türwart, nein, feindselig solchen Wahrheitsstandbildern, in jeder Wildnis heimischer als vor Tempeln, voll Katzenmutwählens, durch jedes Fenster springend husch, in jeden Zufall, jedem Urwalde zuschnüffelnd, süchtig, sehnsüchtig zuschnüffelnd, dass du in Urwäldern unter bunt gefleckten Raubtieren sündlich gesund und bunt und schön liefest. Mit lüsternen Lefzen, selig höhnisch, selig höllisch, selig blutgierig, raubend, schleichend, lügend liefest. Oder
dem Adler gleich, der lange, lange starr in Abgründe blickt, in seine Abgründe. Oh, wie sie sich hier hinab, hinunter, hinein in immer tiefere Tiefen ringeln, dann plötzlich geraden Zugs, gezückten Flugs, auf Lämmer stoßend. Hinab, heißhungrig, nach Lämmern, Lüstern, Gram allen Lammsseelen, grimmig Kram, allem, was blickt schafsmäßig, lammäugig, krauswollig, grau, mit Lammschafs Wohlwollen. Also adlerhaft, pantherhaft sind des Dichters Sehnsüchte, sind deine Sehnsüchte. Unter tausend Larven, du Narr, du Dichter. Der du den Menschen schautest, so Gott als Schaf, den Gott zerreißen im Menschen, wie das Schaf im Menschen und zerreißend lachen, das ist deine Seligkeit. Eines Panthers und Adlers Seligkeit, eines Dichters und Narren Seligkeit. Bei abgehellter Luft, wenn schon des Monds Sichel grün zwischen Purpurröten und neidisch hinschleicht, im Tage Feind, mit jedem Schritte heimlich an Rosenhängematten hinsichelnd, bis sie sinken, nachtabwärts, blass hinabsinken. So sank ich selber einstmals aus meinem Wahrheitswahnsinne, aus meinen Tagessehnsüchten, des Tages müde, krank vom Lichte, sank abwärts, abendwärts, schattenwärts, von einer Wahrheit, verbrannt und durstig. Gedenkst du noch? Gedenkst du, heißes Herz, wie da du durstetest, dass ich verbannt sei von aller Wahrheit? Nur Narr, nur Dichter.